Lektion 1: Stille Kommunikation. Ich habe von einem Mädchen gelesen, das nicht sprechen konnte, aber durch Zeichen kommunizierte. Das ist eine so kraftvolle Art, Gefühle und Gedanken auszudrücken. Ja, es zeigt, dass Kommunikation viele Formen annehmen kann, die über das bloße Sprechen hinausgehen. Für ihre Familie muss es anfangs allerdings eine Herausforderung gewesen sein. Auf jeden Fall. Aber ich kann mir vorstellen, dass sie mit der Zeit gelernt haben, ihre einzigartige Sprache zu verstehen. Es ist faszinierend, wie viele Emotionen durch Körpersprache und Zeichen ausgedrückt werden können. Genau. Sie muss trotz ihres Schweigens eine reiche innere Welt gehabt haben. Und denken Sie an die Kreativität, die erforderlich ist, um Ihre eigene Art der Kommunikation zu entwickeln. Es ist inspirierend. Es erinnert uns daran, dass jeder auf seine eigene Weise eine Geschichte zu erzählen hat. Lektion 2: Otto-Abenteuer. Ich habe noch nicht entschieden, was wir am Wochenende vorhaben. Vielleicht könnten wir einen Wanderweg in der Nähe erkunden. Das klingt nach einer tollen Idee. Wandern ist immer erfrischend. Ich stimme zu. In der Natur zu sein kann den Kopf wirklich frei machen. Außerdem könnten wir ein Picknick einpacken und es oben auf dem Weg genießen. Das ist verlockend. Was möchten Sie mitbringen? Wie wäre es mit Sandwiches und Obst? Einfach, aber lecker. Perfekt. Und vergessen Sie das Wasser nicht. Wir müssen ausreichend hydriert bleiben. Auf jeden Fall. Das ist wichtig, vor allem, wenn wir eine Weile wandern. Ich kann mir die wunderschöne Aussicht vom oberen Ende des Weges bereits vorstellen. Lektion 3: Familienangelegenheiten. Ich habe in letzter Zeit viel über Familie nachgedacht. Es ist hart, wenn man sich ungeliebt fühlt. Ich verstehe dieses Gefühl. Manchmal denken Kinder, dass ihre Eltern sich nicht mehr um sie kümmern. Ja, besonders in schwierigen Zeiten wie einer Scheidung. Es kann sich sehr isolierend anfühlen. Es ist wichtig, über diese Gefühle zu sprechen, auch wenn es schwer ist. Auf jeden Fall. Kommunikation kann helfen, Missverständnisse auszuräumen. Kinder brauchen oft die Bestätigung, dass sie immer noch geliebt werden, egal was passiert. Stimmt. Es passiert leicht, dass man Handlungen falsch interpretiert, besonders wenn die Emotionen hochkochen. Sef- Auch Eltern haben oft ihre Probleme, die die Kinder vielleicht nicht sehen. Es ist eine Erinnerung daran, dass sich Liebe auf viele verschiedene Arten zeigen kann. Lektion 4: Wochenendausflüge. Wie fandet ihr unseren Kanuausflug letzten Samstag? Es hat so viel Spaß gemacht. Ich habe es geliebt, über das Wasser zu gleiten. Ich auch. Und das Angeln danach war eine schöne Art zu entspannen. Ja, es war so friedlich, mit einer Angel am See zu sitzen. Ich hatte nicht erwartet, etwas zu fangen, aber es hat ganz gut geklappt. Ich weiß, es war aufregend, diese Fische an Land zu ziehen. Und die mitgebrachten Snacks machten alles noch besser. Auf jeden Fall. In der freien Natur schmeckt ein gutes Essen noch besser. Ich kann es kaum erwarten, unser nächstes Abenteuer zu planen. Was denkst du, sollten wir tun? Lektion 5: Langeweilekeller. Die kleine Annie schien an einem faulen Nachmittag sehr gelangweilt zu sein, nicht wahr?
Ja, es ist hart, wenn man nichts zu tun hat, besonders am Wochenende. Was hätte sie Ihrer Meinung nach tun können, um sich zu unterhalten? Nun, sie hätte ein Buch lesen oder etwas Lustiges zeichnen können. Das stimmt. Kreativität kann Langeweile in ein unterhaltsames Projekt verwandeln. Oder sie hätte draußen spielen und ihre Umgebung erkunden können. Ja, die Natur bietet so viele Möglichkeiten für Abenteuer. Manchmal braucht es nur ein wenig Fantasie, um eine Beschäftigung zu finden. Ich stimme zu. Sogar ein einfaches Spiel kann einen langweiligen Tag in etwas Besonderes verwandeln. Lektion 6: Erkundungsabenteuer. Wussten Sie, dass er der erste Weiße war, der Botswana, Simbabwe, Sambia und Malawi erkundete? Das ist unglaublich. Das muss damals eine mutige Reise gewesen sein. Auf jeden Fall. Unbekanntes Terrain zu erkunden erfordert viel Mut. Ich kann mir die Herausforderung, denen er in diesen wilden Regionen ausgesetzt war, nicht vorstellen. Ja, er muss viele verschiedene Kulturen und Landschaften kennengelernt haben. Jeder Ort muss seine eigene einzigartige Schönheit und seine eigenen Schwierigkeiten gehabt haben. Es ist interessant, darüber nachzudenken, welche Auswirkungen seine Erkundungen auf diese Regionen hatten. Auf jeden Fall. Die Erkundung hat sowohl positive als auch negative Folgen. Es ist eine Erinnerung an unsere Geschichte und wie sie unsere Gegenwart prägt. Lektion 7: Die Angst vor Meuterei. Meuterei ist ein so mächtiges Wort, nicht wahr? Es hat vielen Imperien Angst eingejagt. Hilf. Der Gedanke an Rebellion kann selbst die stärksten Fundamente erschüttern. Es ist interessant zu sehen, wie viele solcher Momente des Umbruchs es in der Geschichte gibt. Ja, diese Momente verändern den Lauf der Geschichte oft erheblich. Stellen Sie sich vor, Sie wären Teil einer Gruppe, die beschlossen hat, sich gegen die Autorität aufzulehnen. Das muss gleichzeitig erschreckend und ermutigend gewesen sein. Genau, die damit verbundenen Risiken sind immens, aber auch die potenziellen Vorteile. Es wirft Fragen zur Loyalität und Gerechtigkeit innerhalb von Organisationen auf. Ja, und es erinnert uns daran, wie wichtig es ist, auf die Stimme des Volkes zu hören. Lektion 8: Authentische Abenteuer. Wissen Sie, das Reisen mit einem ortskundigen Reiseführer bietet wirklich ein authentischeres Erlebnis. Ich stimme voll und ganz zu. Sie kennen alle verborgenen Schätze, die Touristen normalerweise übersehen. Genau. Außerdem können Sie Geschichten erzählen, die Ihnen ein tieferes Verständnis der Kultur vermitteln. Ja, und ihre Erkenntnisse können eine einfache Reise in ein unvergessliches Abenteuer verwandeln. Stellen Sie sich vor, Sie probieren lokale Gerichte, die Sie in typischen Restaurants nicht finden würden. Das wäre fantastisch. Es dreht sich alles um die Aromen und Traditionen der Region. Und wenn jemand die Sprache spricht, kann die Navigation viel einfacher sein. Auf jeden Fall. Kommunikation kann Türen zu Erfahrungen öffnen, die Sie sonst vielleicht verpassen würden. Ich denke, es schafft eine persönlichere Verbindung zu den Orten, die wir besuchen. Lektion 9: Beruhigende Ruhe. Es war wirklich beruhigend zu sehen, dass alle die Situation so gut meisterten, nicht wahr? Ja, es war beruhigend.
Eine ruhige Atmosphäre kann bei einem stressigen Ereignis den entscheidenden Unterschied machen. Ich stimme zu. Es hilft allen, sich wohler und konzentrierter zu fühlen. Ja, wenn die Menschen Ruhe bewahren, kann das verhindern, dass sich Panik ausbreitet. Und es schafft einen positiven Ton für die Teamarbeit, die in solchen Momenten unerlässlich ist. Da ist es beeindruckend, wie ein kollektives Gefühl der Ruhe die Dynamik verändern kann. Ich denke, es ist wichtig, dass es Führungskräfte gibt, die dieses Verhalten auch vorleben. Auf jeden Fall. Führungskräfte können andere dazu inspirieren, auch in schwierigen Situationen die Fassung zu bewahren. Es zeigt, wie wichtig es ist, ein unterstützendes Umfeld zu schaffen. Lektion ziehen, Smartphone-Fotografie. Verwenden Sie für Ihre Reisefotos eine professionelle Kamera? Nein, ich benutze tatsächlich mein Smartphone. Es ist so praktisch. Das ist clever. Smartphones können heutzutage erstaunliche Bilder machen. Ja, außerdem habe ich es immer dabei und verpasse so keinen Moment. Es ist großartig, dass Sie Erinnerungen sofort festhalten können, ohne zusätzliche Ausrüstung mit sich herumtragen zu müssen. Da und mit den richtigen Apps kann ich Fotos sofort bearbeiten. Das stimmt. Es macht das Teilen Ihrer Erfahrungen so viel einfacher. Außerdem gefällt mir, dass ich über soziale Medien sofort mit anderen in Kontakt treten kann. Es ist, als würden Sie Ihre Reise in Echtzeit teilen, was wirklich etwas Besonderes ist. Lektion 11: Gefahren des Rauchens. Ich bin wirklich der Meinung, dass das Rauchen an öffentlichen Orten verboten werden sollte. Ich stimme zu. Die Gefahren des Rauchens sind bekannt und betreffen jeden in der Umgebung. Ja, Passivrauchen kann genauso schädlich sein wie das Rauchen selbst. Ja, es ist wichtig, Nichtraucher zu schützen, insbesondere Kinder und ältere Menschen. Ich würde mir wünschen, dass mehr Städte Maßnahmen ergreifen, um diese Verbote durchzusetzen. Dies wäre ein bedeutender Schritt zur Förderung einer gesünderen Umwelt. Ja, die Schaffung rauchfreier Zonen fördert gesündere Gewohnheiten. Und es trägt auch dazu bei, das Bewusstsein für die mit dem Rauchen verbundenen Risiken zu schärfen. Ich glaube, dass Aufklärung der Schlüssel dazu ist, den Menschen diese Gefahren bewusster zu machen. Lektion 12: Tipps für Vorstellungsgespräche. Haben Sie Tipps zur Vorbereitung auf ein Vorstellungsgespräch? Tja, der erste Schritt besteht darin, das Unternehmen gründlich zu recherchieren. Das ist ein guter Punkt. Es kann wirklich hilfreich sein, Ihre Werte und Ihre Mission zu kennen. Ja, es zeigt, dass sie wirklich an der Stelle und im Unternehmen interessiert sind. Darüber hinaus kann es Ihnen dabei helfen, Ihre Antworten an die jeweilige Kultur anzupassen. Tja, eine gute Vorbereitung mit konkreten Beispielen kann einen großen Unterschied machen. Ich denke auch, dass es sehr hilfreich ist, häufige Fragen in Vorstellungsgesprächen zu üben. Hilf. Er stärkt ihr Selbstvertrauen und hilft ihnen, ihre Gedanken zu artikulieren. Und vergessen Sie nicht, einige Fragen für den Interviewer vorzubereiten. Lektion 13: Erntezeit. Haben Sie von der wichtigsten Nutzpflanze in diesem Teil des Landes gehört? Ja, es ist faszinierend, dass Herbstmessen bereits im August oder erst im November beginnen können. Genau. Es hängt alles vom Erntezeitpunkt
und dem lokalen Klima ab. Es ist erstaunlich, wie sich die Landwirtschaft bei Gemeinschaftsfeiern immer wieder um die Landwirtschaft dreht. Ja, diese Messen sind eine großartige Möglichkeit, lokale Produkte und Kunsthandwerk zu präsentieren. Ich finde es toll, wie sie Menschen zusammenbringen, um die harte Arbeit der Bauern zu feiern. Auf jeden Fall. Es ist eine Gelegenheit für Familien, mehr über die Herkunft ihrer Lebensmittel zu erfahren. Und es unterstützt die lokale Wirtschaft, was so wichtig ist. Außerdem ist der Genuss frischer, saisonaler Lebensmittel etwas Besonderes. Lektion 14: Volksversammlungen. Ist Ihnen aufgefallen, dass sich kleine Gruppentreffen in Privathäusern immer beliebter machen? Ja, es ist interessant. Diese Zusammenkünfte schaffen eine gemütliche und intime Atmosphäre. Genau, es ermöglicht tiefere Verbindungen und Gespräche. Ich denke, es ist eine großartige Möglichkeit, Gemeinschaft zu fördern und Freundschaften aufzubauen. Ja, manchmal ist ein kleinerer Rahmen angenehmer als größere Veranstaltungen. Auf jeden Fall. In einer entspannten Umgebung können die Menschen ihre Gedanken leichter teilen. Und es kann zu sinnvollen Diskussionen über gemeinsame Interessen führen. Da ist es wunderbar, wie diese Zusammenkünfte Kreativität und Zusammenarbeit anregen können. Ich liebe die Idee, einen Raum zu schaffen, in dem sich jeder willkommen fühlt, etwas mitzuteilen. Lektion 15: Historische Präferenzen. Es ist faszinierend, wie viele Menschen und Herrscher in ganz Europa es vorzogen, in der römisch-katholischen Kirche zu bleiben. Ja, es hat die politische und kulturelle Landschaft der Region wirklich geprägt. Genau, die Kirche hatte zu dieser Zeit erhebliche Macht und Einfluss. Es ist interessant, darüber nachzudenken, wie der Glaube Entscheidungen und Bündnisse beeinflusst hat. Ja, und es schuf ein Gefühl der Einheit unter denen, die denselben Glauben vertraten. Es kam jedoch auch zu Konflikten mit denjenigen, die Reformen oder Veränderungen anstrebten. Absolut. Es zeigt, dass Religion sowohl eine vereinende als auch eine trennende Kraft sein kann. Ja, und das Verständnis dieser Geschichte hilft uns, die modernen Glaubensvorstellungen von heute zu schätzen. Es ist eine Erinnerung an die komplexe Beziehung zwischen Glauben und Regierung. Lektion 16: Einfache Plattformen. Ich habe von einer Plattform gehört, bei der man sich nur anmelden muss, um loszulegen. Das klingt einfach genug. Und welche Funktionen bieten sie? Sie bieten verschiedene Tools, die den Benutzern die Navigation erleichtern. Das ist großartig. Zugänglichkeit ist der Schlüssel, um mehr Menschen zur Teilnahme zu ermutigen. Ja, es erleichtert allen die Beteiligung und den Austausch ihrer Ideen. Ich liebe Plattformen, die das Benutzererlebnis in den Vordergrund stellen. Das fördert die Teilnahme wirklich. Genau. Es geht darum, einen einladenden Raum für Dialog und Kreativität zu schaffen. Und es fördert das Gemeinschaftsgefühl unter den Benutzern. Ja, je inklusiver die Plattform, desto vielfältiger die geteilten Ideen. Lektion 17: Fortschritt ist wichtig. Das ist fantastisch. Jeder kleine Schritt zählt auf dem Weg zu Ihren Zielen, finden Sie nicht? Beruf. Fortschritt ist Fortschritt, egal wie klein er erscheint. Richtig.
Selbst kleine Erfolge können im Laufe der Zeit zu bedeutenden Veränderungen führen. Ja, ich erinnere mich noch, als ich anfing, nur ein paar Minuten am Tag zu joggen und jetzt kann ich kilometerweit laufen. Das ist beeindruckend. Es zeigt, wie sich Beständigkeit wirklich auszahlen kann. Ja, und das Feiern dieser kleinen Siege motiviert mich. Ich stimme zu. Es ist wichtig, Ihre Bemühungen anzuerkennen, egal wie gering sie sich anfühlen. Auf jeden Fall. Jeder Schritt ist Teil einer größeren Reise und das macht es so spannend. Es geht wirklich um die Reise, nicht nur um das Ziel. Lektion 18. Wanderpläne. Ich hatte überlegt, dieses Wochenende wandern zu gehen. Das Wetter soll schön werden. Das klingt nach einer großartigen Idee. Ich verbringe gerne Zeit im Freien. Ich auch. Es ist erfrischend, in der Natur zu sein und sich gleichzeitig zu bewegen. Ja, hast du einen bestimmten Trail im Sinn? Ich habe über den neuen Weg im Park nachgedacht. Er bietet eine wunderschöne Aussicht. Oh, ich habe davon gehört. Ich würde diese Ansichten gerne sehen. Es soll eine moderate Wanderung werden, was für uns perfekt ist. Ja, wir können die Landschaft genießen, ohne dass es zu anstrengend wird. Außerdem können wir ein Picknick mitbringen, das wir oben genießen können. Lektion 19. Schmuckfunde. Ich weiß, dass ich in letzter Zeit einige schöne Schmuckstücke zu reduzierten Preisen gefunden habe. Wirklich, das klingt faszinierend. Wo hast du es gefunden? Ich bin über diesen tollen Online-Shop gestolpert, der fantastische Angebote hat. Online-Shopping kann gefährlich, aber auch aufregend sein. Welche Art von Schmuck haben Sie gekauft? Ich habe eine atemberaubende Halskette und einige Ohrringe bekommen, die perfekt dazu passen. Griff. Diese Stücke müssen zusammen großartig aussehen. Das tun sie wirklich. Ich liebe es, wie Schmuck jedes Outfit aufwerten kann. Absolut. Accessoires können einen großen Unterschied im Stil ausmachen. Und wenn man sie zu einem reduzierten Preis findet, ist das Ganze noch schöner. Lektion 20. Freundliche Einheimische. Ja, die Einheimischen waren während meiner Reise sehr gastfreundlich und zuvorkommend. Das ist wunderbar zu hören. Es macht eine Reise immer angenehmer. Auf jeden Fall. Ich habe tolle Kontakte geknüpft und viel von ihnen gelernt. Das ist das Beste am Reisen, neue Leute kennenzulernen und Erfahrungen auszutauschen. Genau. Sie haben ihre Kultur und Traditionen mit uns geteilt, was faszinierend war. Es ist erstaunlich, wie viel man allein aus einem Gespräch lernen kann. Ja, ich habe sogar ein paar Tipps zu Geheimtipps in der Gegend bekommen. Diese Insider-Tipps sind von unschätzbarem Wert. Sie bereichern das Erlebnis wirklich. Auf jeden Fall. Ich habe das Gefühl, mit neuen Freunden und unvergesslichen Erinnerungen abgereist zu sein. Lektion 21. Persönliche Beratung. Heutzutage gibt es so viele Radiosende, die persönliche Beratung anbieten. Ja, es ist eine großartige Ressource für Menschen, die Rat suchen.
Ich denke, es ist wichtig, eine Plattform zu haben, auf der die Menschen ihre Gedanken austauschen können. Auf jeden Fall. Manchmal kann eine neue Perspektive einen großen Unterschied machen. Ich stimme zu. Es ist erstaunlich, wie andere uns helfen können, die Dinge anders zu sehen. Außerdem entsteht ein Gemeinschaftsgefühl, wenn Menschen ihre Erfahrungen teilen. Genau. Es ist beruhigend zu wissen, dass man mit seinen Problemen nicht allein ist. Auf jeden Fall. Haben Sie schon einmal angerufen und sich beraten lassen? Das habe ich nicht, aber ich habe mir viele gute Ratschläge im Radio angehört. Lektion 22 Taxidienste. Haben Sie übrigens schon einmal ein Taxi oder einen Mitfahrdienst genutzt? Ja, das habe ich. Sie können so praktisch sein, besonders auf Reisen. Absolut. Ich finde es toll, wie einfach es ist, jederzeit eine Mitfahrgelegenheit zu bekommen. Fit. Im Vergleich zu öffentlichen Verkehrsmitteln spart es so viel Ärger. Genau. Außerdem erhalten Sie einen Tür-zu-Tür-Service, was ein großer Vorteil ist. Ja, es ist auch schön, sich keine Gedanken über das Packen machen zu müssen. Stimmt. Ich habe auch einige interessante Gespräche mit Fahrern geführt. Mir geht es genauso. Es ist faszinierend, ihre Geschichten und Erfahrungen zu hören. Auf jeden Fall. Es verleiht der Fahrt eine persönliche Note. Lektion 23. Rucksack-Touristenaufregung. Rucksackreisen klingt aufregend. Haben Sie schon mit der Planung Ihrer Reise begonnen? Das habe ich. Ich freue mich schon sehr darauf, neue Wege zu erkunden. Das ist großartig. Hast du ein bestimmtes Ziel im Sinn? Ich denke darüber nach, in die Berge zu fahren. Die Aussicht ist atemberaubend. Tolle Wahl. Die Natur inspiriert zu Abenteuern. Da, außerdem ist es eine perfekte Gelegenheit, sich von der Technik zu lösen. Ich stimme zu. Es ist erfrischend, in der freien Natur zu sein. Ja, ich kann es kaum erwarten, die Ruhe der Natur zu erleben. Und es ist auch ein tolles Training, was ein Bonus ist. Lektion 24 Kündigungsfrist. Ja, es ist nur fair, dass wir eine Kündigungsfrist von 90 Tagen einführen. Ich stimme voll und ganz zu. So hat jeder genug Zeit, sich anzupassen. Genau. Es geht darum, einen reibungslosen Übergang für alle Beteiligten zu gewährleisten. Fit. In solchen Situationen ist Klarheit wichtig. Ja, eine Kündigungsfrist zeigt, dass wir die Beziehung, die wir aufgebaut haben, respektieren. True. Es ermöglicht eine gute Planung und Vorbereitung. Darüber hinaus werden mögliche Störungen minimiert. Ja, jeder verdient diese Höflichkeit, insbesondere im beruflichen Umfeld. Ich denke, es spiegelt auch die Werte der Organisation gut wider. Lektion 25. Fokus auf die Atmung. Konzentrieren Sie sich zunächst auf Ihre Atmung und lassen Sie Ihre Sorgen los. Das klingt nach einer großartigen Möglichkeit, den Geist zu beruhigen. Absolut. Es ist erstaunlich, wie sehr Atmen dabei helfen kann, Stress abzubauen.
Ja, schon ein paar tiefe Atemzüge können Ihre gesamte Perspektive verändern. Genau. Es ist, als ob Sie einen Reset-Knopf für Ihr Gehirn drücken. Super. Ich liebe es, Achtsamkeit in meinen Alltag zu integrieren. Ich auch. Es hilft mir wirklich, den ganzen Tag über konzentriert zu bleiben. Ja, es ist eine einfache Übung, die tiefgreifende Auswirkungen haben kann. Ich stimme zu. Sich auf die Gegenwart zu konzentrieren, kann so viel Frieden bringen. Lektion 26. Lokale Küche. Gute Idee. Wir sollten auch eine Liste mit lokalen Gerichten erstellen, die wir ausprobieren möchten. Ja, das Entdecken kulinarischer Genüsse ist einer der schönsten Aspekte einer Reise. Genau. Jedes Gericht erzählt eine Geschichte über die Kultur. Südhof. Es ist, als würde man ein Stück Geschichte schmecken. Ich kann es kaum erwarten, neue Geschmacksrichtungen und Zutaten zu entdecken. Ich hoffe, hast du bestimmte Gerichte im Sinn? Ich habe viel über das berühmte Straßenessen in der Gegend gehört. Tja, Streetfood hat oft den authentischsten Geschmack. Außerdem ist es normalerweise günstiger, also eine Win-Win-Situation. Lektion 27. Königliche Cousins. Haben Sie jemals darüber nachgedacht, wie interessant es ist, dass der König, der Kaiser und der Zar allesamt Cousins waren? Südhof. Das muss ihre Beziehung ziemlich entspannt haben, finden Sie nicht? Ja, die familiären Bindungen müssen ihre Politik und Entscheidungen erheblich beeinflusst haben. Ich frage mich, welche Auswirkungen das auf ihre Königreiche und die Menschen hatte, die dort lebten. Dies hat wahrscheinlich ein Gefühl der Einheit zwischen ihren Nationen geschaffen, aber auch potenzielle Konflikte hervorgerufen. Richtig, Familientreue kann manchmal mit nationalen Interessen kollidieren, was zu komplexen Situationen führt. Wussten Sie, dass sie sich oft gegenseitig besuchten und so ihre Bindungen stärkten? Das ist faszinierend. Stellen Sie sich die Diskussionen vor, die Sie während dieser Besuche geführt haben müssen. Sie hätten Strategien und Ideen für ihre jeweiligen Imperien austauschen können. Lektion 28. Die schöne Party. Haben Sie von der Silvester-Party gehört, bei der Simpson eine Geldstrafe von $200 zahlen musste? Das habe ich. Es ist ziemlich überraschend, vor allem wenn man bedenkt, dass es eigentlich eine Feier sein sollte. Genau. Ich frage mich, was zu einer so hohen Geldstrafe bei einer festlichen Zusammenkunft geführt hat. Vielleicht gab es einige unerwartete Vorfälle, die außer Kontrolle gerieten. Das ist möglich. Es lässt einen darüber nachdenken, wie schnell aus Spaß Ärger werden kann. Ja, und es ist eine Erinnerung daran, bei gesellschaftlichen Veranstaltungen immer auf unser Verhalten zu achten. Ich schätze, Nicole wird es sich in den nächsten Jahren zweimal überlegen müssen, bevor sie wieder zu einer Party geht. Auf jeden Fall. Das ist eine Lektion, die sie gelernt hat, und ich hoffe, sie teilt sie mit ihren Freunden. Es könnte anderen helfen, ähnliche Situationen in Zukunft zu vermeiden. Lektion 29. Gesunde Snacks. Sie haben Proteine, Gemüse und Vollkornprodukte erwähnt. Das klingt gut. Ich stimme zu. Aber was denkst du über Snacks? Auch Snacks sind unverzichtbar. Sie können gesund oder üppig sein, je nach unserer Wahl.
Ja, es geht darum, ein Gleichgewicht zu finden, das zu unserer Ernährung und unserem Lebensstil passt. Haben Sie gesunde Snacks gefunden, die Ihnen wirklich schmecken? Ja, ich liebe Joghurt mit Früchten und Nüssen. Er ist sowohl nahrhaft als auch lecker. Das klingt fantastisch. Ich greife oft zu Hummus mit Gemüsesticks. Tolle Wahl. Es ist voller Proteine und hält länger satt. Meinst du, wir sollten gemeinsam weitere Snackoptionen erkunden? Lektion 30. Kreative Entscheidungen. Sie können Farben, Muster und Texturen auswählen, die Ihnen für Ihren Raum gefallen. Verf Es macht einen großen Unterschied, eine persönliche Atmosphäre zu schaffen, nicht wahr? Auf jeden Fall. Die richtigen Entscheidungen können die Atmosphäre eines Raumes komplett verändern. Haben Sie darüber nachgedacht, welche Farben Sie für Ihren eigenen Raum möchten? Ich tendiere zu beruhigenden Blau- und Grüntönen, sie wirken erfrischend. Das klingt wunderbar. Ich mag warme Erdtöne am liebsten. Sie geben mir ein gemütliches Gefühl. Das Mischen von Texturen kann dem Design auch Tiefe verleihen, finden Sie nicht? Auf jeden Fall. Ein weicher Teppich mit einigen Holzmöbeln kann einen schönen Kontrast schaffen. Ich würde gerne sehen, wie verschiedene Kombinationen das Gesamtgefühl verändern können.